Kiste. Bestimmt bist du schon gespannt auf den neuen Buchstaben. Puh, das ist aber schwer heute. Das klemmt. Na sowas? Hallo, kann mir jemand helfen? Super, vielen Dank. Jetzt klappt's. Simsalabim! Wie? Das ist gar kein Buchstabe? Aber klar, warte mal. Super Sand, daraus lässt sich was machen. So, jetzt hier noch glatt streichen, los geht's. Das hier ist das große S. Und das hier ist das kleine S. Das kleine S sieht genauso aus wie sein großer Bruder, bloß kleiner. S wie Sand. Ui, das macht Spaß. Suche mit mir noch mehr große S oder kleine S im Sand. Schau genau hin. Also los. Ja, genau. Hier ist das kleine S mittendrin. Im zweiten Wort ist das kleine S am Ende. Also los. Weiter geht's. Und in diesem Wort? Stimmt. In diesem Wort ist das große S gleich am Anfang. Lies mal mit. Salami. Und jetzt ein letztes Wort. Hier ist das kleine S mittendrin. Lies wieder mit. Lisa. Hey, du kannst schon super im Sand lesen. Hui, das war aber sandig. Jetzt hören wir mal, welche Wörter mit S beginnen. Seil. S wie Seil. Säge. S wie Säge. Muschel. Nein, Muschel beginnt nicht mit S. Weg mit dir. Seife. S wie Seife. Und jetzt bist du wieder dran. Sand. Beginnt Sand mit S? Sprich mal nach. Ach ja, das weißt du ja jetzt schon. Sand beginnt mit S. S wie Sand. Aber jetzt. Wolle. Beginnt Wolle mit S? Gut erkannt. Wolle beginnt nicht mit S. Und was ist mit Sofa? Ja, das stimmt. Sofa fängt auch mit S an. Und hier? Kamm. Na klar, Kamm fängt nicht mit S an.
Und hier scheint die Sonne. Richtig, Sonne beginnt auch mit S. Sand, Sofa, Sonne. Alles mit S. Sonnenschein, den liebe ich. Die Sonne behalte ich zur Erinnerung an das S und packe sie in mein Anlauthäuschen. S wie Sonne. Und wie schreibt man das große und das kleine S? Ich zeige es dir gleich mit meinem Finger auf dem Tisch. Schreibe immer von oben nach unten. Kurve links und Kurve rechts. Das ist das große S. Und gleich nochmal. Kurve links und Kurve rechts. Und genauso, bloß etwas kleiner, geht das kleine S. Kurve links und Kurve rechts. Und gleich nochmal, mach doch mit. Kurve links und Kurve rechts. Fertig. Jetzt zeige ich es dir wieder mit dem Stift auf dem Papier. Zuerst das große S. Kurve links und Kurve rechts. Und gleich nochmal mit einer anderen Farbe. Kurve links und Kurve rechts. Prima. Und genauso, bloß etwas kleiner, das kleine S. Kurve links und Kurve rechts. Drücke dabei nicht zu fest auf. Und gleich nochmal. Kurve links und Kurve rechts. Mir ist schon ganz schwindelig. Ich zeige dir trotzdem noch, wo das große und das kleine S in den Linien wohnen. Beginne oben im Dach. Kurve links und Kurve rechts durch das Wohnzimmer. Das ist das große S. Das kleine S wohnt nur im Wohnzimmer. Kurve links und Kurve rechts. Drücke dabei nicht zu fest auf. Ich zeige es dir gleich nochmal daneben. Zuerst das große S. Kurve links und Kurve rechts. Und jetzt das kleine S. Kurve links und Kurve rechts. Super! Ui! Dreht sich bei dir auch schon alles? Ich mache jetzt in jedem Fall Schluss. Tschüss!